Lavinia Wollny ist vor kurzem zum ersten Mal Mutter geworden. Hailey Emilia ist der ganze Stolz der Wollny-Tochter und ihres Freundes Tim. Eigentlich hält sich Lavinia mit privaten Fotos auf Instagram zurück. Doch jetzt postet sie ganz zur Freude ihrer Fans süße Fotos von ihrer Tochter. Dabei zeigt sie erstmals das Gesicht der Kleinen. Zu ihrem Post schreibt sie diese rührenden Worte. Am 22.02.2022 hast du das Licht der Welt erblickt. Du warst 50 Zentimeter groß und 3330 Gramm schwer. Mittlerweile bist du schon fast zwei Monate alt. Es ist unfassbar, wie die Zeit vergeht und wie schnell du wächst. Wir genießen jeden Moment mit dir und sind unfassbar stolz darauf, dich zu haben. Wir lieben dich über alles. Die Fotos der kleinen Hailey sind zuckersüß. Das finden auch Lavinias Fans, wie die Kommentare zeigen.